Pass auf. Jetzt. Es ist so dunkel irgendwie. Okay, wurscht. Machen wir die Musik aus. So, es lauft ja schon. Ja, hab grad schon gemacht. Bin ich blöd worden, Wahnsinn. Warte einmal. Habe die Ehre. Servus. Heit machen wir was, was eigentlich der Birger net mag. Sagen wir so was. Jetzt weiß es ja jeder. Wir machen einen. Das ist ein Leberkäs. Das ist ein Brezensemi. Das ist ein Meerrettich, ein Gurkerl und ein süßer Senf. Das ist das Gurkerl. Und heit machen wir einen, jetzt müssen wir es zusammen sagen, weil dann hört es sich besser an. Ein Leberkäsburger. Ah, okay. Okay, wurscht. Einen brutalen Leberkäsburger, wie es die Welt noch nie gesehen hat. Boah, das ist ein cooler Cut, hä? So. Ehrlich gesagt hab ich jetzt gar keine Lust mehr auf das Video. Nehmen wir das? Nehmen wir das, ja. Aber es hat nicht scharf, oder? Meinst? So? Schön. Immer doch. Brutal. So, jetzt muss noch Butter in die Pfanne rein. Butter ist nämlich auch was Bayerisches, deswegen nehmen wir kein Öl oder irgend so ein Fett, sondern man nimmt eine Butter. So ist das. Ich glaub, es reicht nicht, Alex. Glaubst du nicht? Ich glaub, ich hab's zu dick aufgeschnitten. Ah, das haut schon hin. Ach, haut schon hin. Nein, dann müssen wir halt in der Mitte auch noch schneiden. Ja, Mann. Ich glaub, das müssen wir sonst sowieso. Schauen wir mal. So. Umlenken, umlenken, umlenken zu mir. So, jetzt hab ich Butter um. Also, Butter nehmen. So. Dann schneidet man das auf. So macht man das. Dann schneidet man einmal schön außen um. Wahnsinn. Das ist jetzt wirklich deppengerecht. Aber es hilft ja nichts. So, jetzt ist es offen. Und jetzt nehmen wir ein Stückchen von der Butter. Das war's. Zack. Langt schon wieder. Wenn man das erst einmal versteht. So. Da ist das Ding, ja. Ja, ja. Nehmen wir einfach mal, die müssen was warm werden, 100 Grad. Weil fertig haben sie schon. Die brauchen wir nicht aufbacken oder sowas, die müssen wir bloß in Umluft. Glaub ich, heißt das. Willst du das andere nicht außer draußen? Was? Die anderen Bleche. So. So. Wahnsinn. Das untere kannst du auch noch nehmen. So. Da schaust du. Wahnsinn. So. Passt. Das ist eine schöne Musik, Alter. So. interessant. So. Meerrettich is das. Magst nimmer. Jetzt haben wir das Potenzial ausgeschöpft. Das wirst du sehen. Autsch. So. Das is ja schon a schöne Musik. Ist halt außerhalb unserer Zeit, glaube ich, oder? Ja, schon. Aber es ist wurscht, das ist ein endloser Hit. Kennt ja jeder. Gehört hat er auf jeden Fall. Das ist wie Fürstenfeld, mei, das kennt man halt einfach. Ist ja nix. Wo ist das Zwiebel? Autsch! Das gibt's nicht. Das tät mir die Bachblick. Was hat hingewaschen? Alle! Schon? Von der heute. In der Luft hab ich's gewaschen. So. Na. Ja, ich hab die Händ gewaschen. Hast du jetzt schon auf der Kamera. So, passt. Und das ist das Ergebnis unseres Leberkäsburgers. Gibt's jetzt was Schönes auch? So, machen wir aus, oder? Ja, pfiat gut. Dankeschön. Tschüssi. Zuschauer, pfiat dich.